Mein Name ist Waldemar Ilk. Ich lese eins meiner Gebete. Herr, mein Gott und mein Erlöser, Dir gehöre ich gern, Denn Du bist für mich geboren, Und Du liebest mich sehr. In Dir ist ja mein Lieben und Streben, Deine Nähe nur glücklich mich macht. Du hast Sünden mir gnädig vergeben, Du hast Friede und Freude gebracht. Nur in Dir ist echte Treue, Deine Gnade macht stark. Hört es bitte alle Leute, Gott hat Frieden gebracht. In ihm ist ja das Lieben und Streben, Seine Nähe nur glücklich mich macht. Er hat Sünden mir gnädig vergeben, Er hat Friede und Freude gebracht. Herr, mein Gott und mein Erlöser, Wohne Du nun in mir, Seele, Herz und all mein Wesen Übergebe ich Dir. Bitte lass Deinem Geist mich beleben, Deinem Willen will Freude ich tun. Für mich hast Du Dein Leben gegeben, Nimm jetzt meins. Nur in Dir will ich wohnen. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020